Dieser eine Sommer, der für immer in Erinnerung bleibt. All die wilden Abenteuer. Komm mit mir in den magischen Wirbel, Vinny. Viel Spaß euch, Jungs. Die Freunde, die ewig bleiben. Quatsch mit Ronnie und Jason, wie in alten Zeiten. So sieht's aus, geben wir den Leuten, was sie wollen. Du hast dir einen sehrwächtigen Feind gemacht. Ja, den Spruch kenn ich. Aber auch die traurigen Momente. Unsere Gesundheit ist nur so stark wie... Unsere Seele. Ich bin stolz auf dich. Warum weinen wir nochmal alle? Die großen Erfolge. Jetzt kann nichts mehr schief gehen. So was kann halt passieren. Zeig mal, was du kannst. Und wertvolle Lebensweisheiten. Neon macht alles besser. Das wussten wir schon lange. Das alles ist Summer Memories. Was steht als nächstes Abenteuer an für diese wilde Truppe? Was steht als nächstes Abenteuer? Was steht als nächstes Abenteuer?